Hallo Papa, ich bin's. Hallo Opa. Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden's Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen. Wir versuchen es nächstes Jahr und dann klappt es ganz bestimmt. Fröhliche Weihnachten, Papa. Bis bald. Fröhlich dir Weihnachten, Opa. Fröhliche Weihnachten, Opa. Aber die Wahrheit ist, dass home nichts ohne dich. Wie hätte ich euch denn sonst alle zusammenbringen sollen? Papa. Housemarum tudo22. Truth is my home. Means nothing without you. she you Untertitelung des ZDF, 2020